وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Und verkündige den Menschen die Pilgerfahrt. Sie werden zu dir kommen, zu Fuß und auf jedem hageren Kamel, auf allen fernen Wegen. الحج أشهر معلومات. Die Monate für die Pilgerfahrt sind wohl bekannt. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Wer also beschließt, die Pilgerfahrt dann zu vollziehen, keine sinnliche Begierde, keine Übertreibung, noch irgendein Streit während des Pilgerns. فإذا أفضتم من عرفات. Doch wenn ihr von Arafat zurückkehrt, فاذكروا الله عند المشعر الحرام. gedenket Allahs in Masch'ar al-Haram, ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. und kehrt von dort zurück, von wannen die Leute zurückkehren, und sucht Vergebung bei Allah. وفديناه بذبح عظيم. Und wir lösten ihn aus durch ein großes Opfer. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. Und schert eure Häupter nicht eher, als bis das Opfer seinen Bestimmungsort erreicht hat. وليطوفوا بالبيت العتيق. Und um das alterwürdige Haus wandeln. إن الصفا والمروة من شعائر الله فلا جناح عليه أن يطوف بهما. As-Safa und Marwa gehören zu den Zeichen Allahs. Wenn er zwischen den beiden hin und her läuft.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. Wer sich aber beeilt und in 2 Tagen aufbricht, der begeht keine Sünde. Und wer länger verweilt, der begeht auch keine Sünde. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Das ist so. Und wer die Zeichen Allahs ehrt, das rührt wahrlich von der Rechtschaffenheit der Herzen her. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. Habt ihr eure gottesdienstlichen Handlungen ausgeführt, dann gedenket Allahs, wie ihr eure Väter zu gedenken pflegt, nur noch inniger. ربنا تقبل منا. Unser Herr, nimm dies an von uns.